Dass gesunde Ernährung wichtig ist, wissen die meisten Menschen. Aber was bedeutet gesund? Ein Kriterium ist, dass die Mikroorganismen im Darm mit den Lebensmitteln, die wir essen, unterstützt werden. Du bist, was du isst. Das damit einhergehende Darmmikrobiom ist das Forschungsgebiet des Zentrums für Mikrobiologie der Universität Wien. Gemeinsam mit Schülern und Schülerinnen der Bundeslehr- und Forschungsanstalt für Ernährung in Jenbach in Tirol wurden gesunde Rezepte entwickelt und auf Social Media präsentiert. Wir waren dabei. Wir sind ja heute an der HBLFA Tirol, weil wir mit den Schülerinnen und Schülern des ersten Aufbaulehrgangs experimentieren, wie wir Ballaststoffe im Alltag einbauen können. Ballaststoffe kommen vor allem in Obst und Gemüse, Nüssen, Samen und Vollkorngetreide vor. Rund 86% der Österreicherinnen und Österreicher essen zu wenig davon. Wir wissen seit vielen Jahren, dass Ballaststoffe wichtig sind, halt für einen Stuhlgang und dass die halt uns lange satt machen. Von dem Cholesterin wissen wir das auch. Jetzt wissen wir aber auch, dass für das Darmmikrobiom die Ballaststoffe sehr wichtig sind. Also was ist das Darmmikrobiom? Das sind eigentlich mikroskopisch kleine Lebenswesen wie Bakterien, Archaeen, Viren und Pilzen, die alle in unseren Darmen wohnen. Von diesen kleinen Bakterien gibt es sehr viele und unterschiedliche. Und nachdem alle gefüttert werden wollen, sollte man jeden Tag verschiedene Ballaststoffe essen. Die Bakterien im Darm, die helfen auch unseren Abwehr zu lernen, wer ist Freund, wer ist Feind. Zusätzlich, jetzt in den letzten Jahren, ist auch der Darm-Hirn-Achse interessant geworden, dass wir wirklich sehen, dass die Bakterien im Darm auch mit dem Gehirn kommunizieren können. Und jetzt wissen wir auch, dass also was im Bauch passiert, das ganze Darmmikrobiom kann auch Einfluss haben auf unsere Laune, auf unseren Schlafrhythmus, manchmal sogar auf den Sport und den Muskelaufbau. Also alles, was im Darm passiert, ist wesentlich wichtig. Das müssen wir auch ernähren. Die Schülerinnen und Schüler konnten Rezepte mit viel Ballaststoffen vorschlagen. Dann wurden mehr als 30 Speisen ausprobiert. Gewonnen haben schließlich 6 Gerichte, unter anderem Gemüselasagne, Sauerkrautmuffins, Vorarlberger Riebel und Wraps aus Linsen. Letztere haben selbst die Projektleiterin überrascht. Die Linsenwraps, das sind halt nur Linsen, über Nacht eingeweicht, mit Wasser puriert und dann gebacken in die Pfanne. Normalerweise Wraps sind halt Mais, also Mais hat nicht so ganz viele Ballaststoffe. Man hat manchmal diesen Vollkorn-Wraps, das ist schon ein bisschen besser, aber die Linsenwraps sind bombervoller Ballaststoffen und es ist so einfach, weil ich habe mir gedacht, wenn ich das gehört habe, ich weiß nicht, ob das jetzt so gescheit ist, es hört sich an wie ganz viele Ingredienten und schwierige Sachen und es ist die Linsen, das Wasser, einweichen lassen, purieren und ab in die Pfanne. Ich habe es selber schon zweimal gemacht, weil es so einfach ist und so gut schmeckt und so unglaublich viele Ballaststoffe hat. Das Rezept der Vorarlberger Riebel musste nicht abgewandelt werden, da der spezielle Grieß Keime und Schalenteile des Weizens enthält. Das Apfelmus dazu wird ebenfalls ballaststoffreich gekocht. Ja, wir haben jetzt da Äpfelschnitz und wir legen da die Schale dran, wächst der Ballaststoffe. Also ist ja hauptsächlich in der Schale drin, oder? Und darum ist er halt auch gesund für die Verdauung, oder? Wenn man am Morgen einen Stopfer oder halt einen Riebel erst, dann geht es einem den Tag da ganz super und man hat halt so Energie und halt, ja, man wird nicht müde und so. Das ist ganz gut. Ja, also ich habe mir es viel schwieriger vorgestellt, wie es eigentlich wirklich war. Weil im Endeffekt tust du es eigentlich manchmal unbewusst etwas Ballaststoffreiches dazu. Also für mich selber war es eigentlich nichts Schwieriges. Und ich finde es mehr Ballaststoffe. Ganz eine leichte Sache zum Umsetzen. Und ich finde, es schmeckt gar nicht so wachs aus, dass es ballaststoffreicher ist, weil es einfach echt nur so gut schmeckt. Aber es ist einfach abgewandelt und echt für die Gesundheit auch besser. Ich bin auch überrascht, wie viel wir herausgefunden haben über Ballaststoffe und wo es überhaupt alles drin ist. Und es schmeckt alles mit Ballaststoffen. Die Lasagne wird durch viel Gemüse im Sugo sowie Vollkornmehl in der Bechamelsauce und Vollkornnudelblättern mit Ballaststoffen angereichert. Aber da bei der Nachspeise Menge mal 3. Hast du das schon geholt? Bei den Muffins kommt etwas Unerwartetes hinzu. Also die Muffins mit Sauerkraut finde ich wirklich cool. Also wir haben da ein bisschen Vollkornmehl in das Teig schon reingemacht. Und zusätzlich haben wir dann noch Apfel ganz klein geschnitten und dann halt auch das Sauerkraut. Der Key ist halt so klein wie möglich schneiden, dass man nicht diese lange Stränge mit Sauerkraut sieht.
Aber man schmeckt es eigentlich nicht, obwohl Sauerkraut so unglaublich gut ist, weil es ist halt nicht nur gut für den Ballaststoffen, aber es ist auch noch so ein Präbiotikum, es fermentiert. Also alles diese Wörter lieben die Bakterien. Also Sauerkraut ist immer gut. Es ist eigentlich wirklich so ein super Food und dass wir das jetzt in Muffins reingebacken hat, ich finde es super. Dieses Anreichern mit Ballaststoffen kann ja mit den einfachsten regionalen Produkten passieren. Und auf das haben wir eigentlich auch großen Wert gelegt. Dass wir da jetzt nicht irgendetwas weit zukaufen, sondern dass wir einfach versuchen, mit unseren regionalen und so gut es geht auch saisonalen Produkten dann diese Speisen anzureichern oder abzuwandeln. Also hauptsächlich ist das Ziel von diesem Projekt, dass mehr Menschen mehr Ballaststoffe essen. Das ist am allerwichtigsten. Wenn sie dann zusätzlich auch noch was über das Darmmikrobiom oder gesunde Ernährung oder halt körperliche Gesundheit lernen, sind es ja positive Nebeneffekte.